17 bis 27. 17 bis 27? Ja. Moment, 시작. 예, 오늘 성경은 마가복음 9장 17절에서 27절까지 말씀입니다. Markus Kapitel 9, Vers 17 bis 27. Und einer aus der Menge antwortete und sprach: Meister, ich habe meinen Sohn zu dir gebracht, der hat einen sprachlosen Geist. Und wo immer der ihn ergreift, da wirft er ihn nieder. Und er schäumt und knirscht mit seinen Zähnen und wird starr. Und ich habe deinen Jüngern gesagt, sie sollten ihn austreiben, aber sie konnten es nicht. Er aber antwortete ihm und sprach: O du ungläubiges Geschlecht, wie lange soll ich bei euch sein? Wie lange soll ich euch ertragen? Bringt ihn her zu mir. Und sie brachten ihn zu ihm. Und sobald der Geist ihn sah, zerrte er ihn, und er fiel auf die Erde, wälzte sich und schäumte. Und er fragte seinen Vater: Wie lange geht es ihm schon so? Er sprach: Von Kindheit an. Und er hat ihn oft ins Feuer und ins Wasser geworfen, um ihn umzubringen. Doch wenn du etwas kannst, so erbarme dich über uns. Doch wenn du etwas kannst, so erbarme dich über uns und hilf uns. Jesus aber sprach zu ihm: Wenn du glauben kannst, alles ist möglich dem, der glaubt. Und sogleich rief der Vater des Knaben mit Tränen und sprach: Ich glaube, Herr, hilf mir, loszukommen von meinem Unglauben. Da nun Jesus eine Volksmenge herbeilaufen sah, befahl er dem unreinen Geist und sprach zu ihm: Du sprachloser und tauber Geist, ich gebiete dir, fahre aus von ihm und fahre nicht mehr in ihn hinein. Da schrie er und zerrte ihn heftig und fuhr aus, und er wurde wie tot, sodass viele sagten, er ist tot. Aber Jesus ergriff ihn bei der Hand und richtete ihn auf, und er stand auf. 아멘. 한 아버지가 자기 아들의 문제를 해결하기 위해서 주님께 나왔습니다. Ein Vater kam zu Jesus, um das Problem seines Sohnes zu klären. 당시에 그 아들이 당했던 고통을 한번 봅시다. Lasst uns mal nachschauen, was für ein Leid dieser Sohn ertragen musste. 18절을 보면은 그 아들에게 귀신이 들어갔어요. Schauen Sie mal auf Vers 18. Dort steht geschrieben, dass ein böser Geist über diesen Jungen herrschte. 그래서 그 귀신이 간질병을 유발을 했어요. Und dieser Geist sorgte dafür, dass der Junge schäumte und knirschte. 그래서 이 아들이 거꾸러져 가지고 거품을 흘리고 이를 갈고 막 이렇게 다리해져 갔어요. Und er war starr und schäumte vor sich hin und knirschte mit seinen Zähnen. Er war nicht im normalen Zustand. 22절에 보면은요. Und im Vers 22 귀신이 그를 죽이려고 불에도 던지고 물에도 자주 던졌다고 했어요. steht geschrieben, und er hat ihn oft ins Feuer und ins Wasser geworfen, um ihn zu töten. 여기서 자주라는 것은 지속적인 반복을 얘기하는 거잖아요. Hier steht geschrieben, oft, und das bedeutet, dass er es immer wieder tat. 여러분, 우리가 불에 던져지고 물에 던져진다고 한번 생각해 보십시오. Liebe Brüder und Schwestern, stellen Sie das mal bildlich vor. Sie werden immer wieder ins Feuer und ins Wasser geworfen. 이 아들이 얼마나 비참한 삶을 살았는가 하는 것을 우리가 짐작할 수 있어요. Was für ein erbärmliches Leben hat dieser Junge wohl geführt? 그래서 그 아버지가 예수님께서 산에서 내려오시니까 자기 아들의 증세에 대해서 얘기를 하면서 이렇게 얘기를 했습니다. Und der Vater erzählte detailliert von der Krankheit seines Sohnes, als Jesus von seinem Berggebet zurückkam. 22절인데요. Im Vers 22 steht 이 구절을 geschrieben, 한번 잘 들어보십시오. 그러나 무엇을 하실 수 있거든 우리를 불쌍히 여기사 도와주옵소서. hören 이렇게 Sie nochmal 여쭤봤어요. gut zu. Und er hat ihn oft ins Feuer und ins Wasser geworfen, um ihn umzubringen. Kannst du aber etwas, so erbarme dich über uns und hilf uns. 여기서 우리가 관심을 기울여야 될 게 뭐냐면요. 무엇을 주님께 요청했는데 무엇을 하실 수 있거든 도와주십시오. 이렇게 얘기를 했어요. Hier steht geschrieben, kannst du aber etwas, so erbarme dich über uns und hilf uns. Das bedeutet, wenn du etwas kannst, dann hilf uns, mach irgendwas. 여러분 복음서에 보면은 예수님께 도움을 요청하러 왔던 사람들이 있습니다. Es gab sehr, sehr viele Menschen, die zu Jesus kamen, um Hilfe zu bekommen. 그들은 모두 심각한 문제를 가지고 주님. Aber sie alle hatten sehr, sehr große Probleme. 그래서 그들에게는요 간절함이 있었습니다. Und daher wollten sie unbedingt
diese Krankheit oder ihre Probleme gelöst bekommen haben. 그리고 예수님께서 이 문제를 반드시 해결해 주실 수 있다는 강한 믿음을 가지고 나왔습니다. Und sie haben fest daran geglaubt, dass Jesus ihre Krankheit oder ihre Probleme beseitigen kann. 그래서 그들이 예수님으로부터 칭찬을 들었어요. 아, 믿음이 좋다. 이렇게 칭찬을 Und 듣고요. deswegen hat Jesus diese Menschen gelobt. Ihr habt Glaube. 그리고 고침을 받고 갔습니다. Und sie haben die Heilung bekommen. 그런데 여러분, 이 사람은 지금 그 아들의 상태가 얼마나 심각했습니까? Aber liebe Brüder und Schwestern, wie schlimm war die Situation seines Sohnes? 그런데 예수님께 왔는데도 불구하고 확고부동한 믿음이 없었어요. Und dennoch kam er zu Jesus ohne wirkliche Glaube. 예수님을 반신반의하고 불신앙적인 태도를 가지고 있었어요. Und er war gegen Jesus und war sehr negativ eingestimmt. 그는 아주 적극적으로 예수님 내 아들 고쳐주셔야 됩니다. 믿습니다. 이렇게 하지 않고 그냥 할 수 있거든 좀 해주십시오. 이렇게 소극적인 자세로 나갔어요. Er hat nicht aktiv gesagt, oh Herr, wenn du meinen Sohn heilen kannst, dann tu dies. Er hat dies nicht von ganzem Herzen gesagt, sondern er war eher passiv und hat gesagt, wenn du etwas kannst für meinen Sohn, dann tu es. 그리고 자신감이 없이 이 사람이 처음부터 뭔가 잘 될 것 같지 않다는 그런 마음 자세를 가지고 예수님께 나왔습니다. Und ohne Selbstbewusstsein mit der Einstellung, ja, vielleicht kann es auch nicht klappen, kam er zu Jesus. 여러분 패배주의란 단어를 아십니까? Sie alle kennen den Begriff Versager. 이 패배주의라는 단어에 대해서 제가 좀 설명을 해볼게요. Und ich möchte dieses Wort noch ein bisschen detaillierter erklären. 경쟁이나 싸움에서 자신감이 없이 소극적이고 이 일을 해보기도 전에 포기하는 태도나 사고방식을 패배주의라고 합니다. In einem Wettkampf oder in einem Kampf, wenn jemand zu negativ und zu passiv eingestellt ist und es nicht mal versucht, irgendwie durch diese Situation gut nach vorne heranzukommen, dann sagt man, dass er von vornherein versagerisch eingestimmt ist. 여러분 이 사람이 가지고 있었던 게 바로 패배주의예요. Und das hatte dieser Mann. 안 된다는 생각, Er hatte den Gedanken, es klappt nicht. 소극적인 생각. Er war zu passiv. 과연 예수님께서 해주실 수 있을까? 이런 반신반의하는 Kann Jesus es wirklich tun? 믿음을 가지고. Er war in zwei Hälften geteilt. 이 사람은 그래서 저는 이 사람을 영적인 패배주의에 사로잡힌 사람이다. 이렇게 Und deswegen kann 표현하고 ich 싶습니다. sagen, dass dieser Mann in zwei Seiten geteilt war und dass er in einem versagerischen Zustand war. 여러분 우리가 현재 영적인 패배주의에 붙잡힐 수 있습니다. Und auch wir können in so einer Situation kommen. 우리가 예수님을 믿는다고 하면서도 어떤 문제에 있어서는 해결될 거라는 확신이 없는 상태, 그게 바로 영적인 패배주의입니다. Wir glauben zwar an Jesus Christus, aber in manchen Situationen oder in manchen Problemen denken wir, ach, Jesus kann dieses Problem aber nicht lösen. Wenn wir so denken, dann sind wir in diesem gleichen Zustand wie der Mann. 우리가 믿고 기도는 합니다. Wir 우리가 glauben zwar und beten, 그리스도인이니까 기도는 weil wir 합니다. Christen sind, wir beten. 그런데 과연 이 기도가 이루어질 것인가? 반신반의하는 것. 이게 바로 영적인 패배주의. Aber wird dieses Gebet wirklich erhört und auch beantwortet? Wenn wir so denken, dann sind wir schon in einem versagerischen Zustand. 주님께서 확실하게 내 기도에 응답해 주실 것이라고 믿지 못하고 과연 이게 응답이 될까? 이 문제가 해결될 수 있을까? 이렇게 생각하는 게 바로 영적인 패배주의예요. Wenn wir ohne Glaube beten und wenn wir denken, ach Jesus, vielleicht kannst du es tun, aber vielleicht auch nicht, dann befinden wir uns genau in so einer Situation. 여러분 우리가 현재 어떤 우리 삶의 부분에서 어떤 삶의 그 분야에서 이런 영적인 패배주의에 우리가 사로잡혀 있지 않습니까? Und wir alle können in einem Teil unseres Lebens genauso in der gleichen Situation befinden wie dieser Mann. 여러분들은 젊은이들 아닙니까? Sie sind alle jung 패기가 넘쳐야 됩니다. und sie sind voller Leidenschaft, 용기로 충만하고요. voll mit dem Mut. 어려움이 닥쳐와도 이겨나갈 수 있는 그런 젊음이 있지 않습니까? Und sie haben die Kraft der Jugend. 여러분 우리 그리스도인 젊은이들은 더 용기를 내야 되지 않겠습니까? Und wir als christliche Jugendliche müssen wir natürlich noch mehr Kraft und Leidenschaft und Mut besitzen. 우리는 예수님을 믿기 때문에 더 담대해야 되지 Weil 않겠습니까? wir doch an Jesus Christus glauben.
그런데 패기 넘쳐야 될 젊은 여러분들이 혹시 이 영적인 패배주의에 붙잡혀 있지 않습니까? Aber genau diese Jugendlichen, die voll mit Mut, mit Glaube gefüllt sein sollten, wenn wir nicht mit Glaube und mit Mut gefüllt sind, dann sind wir auch in einer versagerischen Situation wie dieser Mann. 우리가 영적인 패배주의에 붙잡혀 있는 것은 주님의 뜻이 아닙니다. Und wenn wir in so einer Situation sind, das ist nicht der Wille unseres Herrn. 우리가 패배주의에 붙잡혀 있으면 주님께서 우리를 통해 일하실 수 없습니다. Dann kann auch unser Herr nicht durch uns arbeiten. 우리가 쓰임 받을 수 Wir 없습니다. können nicht von ihm gebraucht werden. 우리가 패배주의에 붙잡혀 있으면 주님의 은혜를 체험할 수 없습니다. Wenn wir in dieser Situation gefangen sind, dann können wir auch die Gnade Gottes nicht bekommen. 우리가 영적인 패배주의에 붙잡혀 있으면 우리가 주님의 통로로 쓰임 받을 수 없습니다. Wenn wir uns in geistlichen Situationen genauso sind wie dieser Mann, dann können wir nicht als Weg der Gnade von Gott gebraucht werden. 여러분, 그래서 만약에 우리가 영적인 패배주의에 사로잡혀 있다면 그것을 극복하는 것이 주님의 분명한 뜻입니다. Und wenn wir gefangen sind, dann müssen wir uns befreien von dieser Situation. Das ist der Wille Gottes. 오늘 혹시 그런 부분이 있다면 우리 그 패배주의, 영적 패배주의로부터 해방됩시다. Falls es solche Dinge gibt, lasst uns frei sein von all diesen Dingen. 이 아버지가 왜 어떻게 해서 영적인 패배주의를 가지게 되었습니까? Wie hat dieser Vater das hier bekommen? 예수님께서 그에게 질문을 했습니다. Diese versagerische Einstellung. Jesus hat ihn gefragt, 언제부터 아들이 그렇게 됐느냐 물었어요. seit wann ist dein Sohn krank? 그래서 아버지가 대답을 했습니다. 어렸을 때부터입니다. Und der Vater antwortete, schon seitdem er ein Kind war. 그렇다면 우리가 그 아들이 오랫동안 고통을 알아왔고 그리고 굉장히 심한 상태였다는 걸 알 수가 있습니다. Dann wissen wir, dass seine Lage, diese schlechte Situation, schon für eine lange Zeit angedauert hat und dass er immer diese schlimme Situation hatte. 이 아버지에게 이 아들이 얼마나 귀한 아들이었겠습니까? 그를 고치기 위해서 노력하지 Und 않았겠습니까? für diesen Vater war sein Sohn ein wertvoller Sohn. Also hat er wohl alles versucht, um ihn zu heilen. 모든 것을 다 투자해서 그 아들을 고치려고 애썼을 Er 것입니다. hat all sein Hab und Gut gebraucht für die Heilung seines Sohnes. 그런데 아무리 노력해도 안 되는 거예요. Aber egal wie sehr er sein Fleiß hineinsteckte, es hat nicht funktioniert. 그래서 절망만 더 쌓여갔습니다. Und dadurch war er noch mehr in Versäumnis. 아무리 고치려고 해도 안 되니까 여기서부터 그의 패배주의는 점점 시작됐다고 볼 수 있습니다. Und hier können wir sagen, dass es genau in diesem Punkt, als er nicht mehr weiter wusste, angefangen hat mit seiner versagerischen Einstellung. 그러다가 예수님에 대한 얘기를 듣고 야, 예수님은 내 아들을 고칠 수 있을 것이다 하고 그 아들을 예수님께 데리고 갔습니다. Und dann hörte er von Jesus und er brachte seinen Sohn zu Jesus. 그런데 갔더니 예수님은 없었어요. Aber als er dort war, war Jesus nicht da. 9명의 제자들이 거기에 있었습니다. Aber seine 9 Jünger waren da. 그래서 이 제자들은 고칠 수 있을 것이라고 믿고 고쳐달라고 부탁을 했어요. Und er hat daran geglaubt, dass die 9 Jünger, irgendeiner von denen, seinen Sohn heilen kann. 여러분, 제자들이 얼마나 긴 시간을 이 아들을 고치기 위해서 애썼는지 그거는 모르겠어요. 그러나 짧은 시간은 아니었던 것 Und 같아요. wissen Sie was? Wir wissen natürlich nicht, wie lange die Jünger an diesem Sohn versucht haben, ihn zu heilen. Aber es war keine kurze Zeit, sondern eine lange Zeit. 그런데 9 제자들이 번갈아 가면서 그 아이의 귀신을 쫓아내고 그 간질병을 고치려고 가진 노력을 여러 시간 했지만은 안 됐습니다. Und obwohl die 9 Jünger alles versuchten in mehreren Stunden, hat es nicht funktioniert. 그러니까 여러분 어떤 일이 벌어졌는지 아십니까? Und wissen Sie, was dann passiert ist? 서기관들이나 이 종교 지도자들과 이 제자들 사이에 귀신 들린 아들을 중간에 놓고 막 토론이 벌어졌어요. 논쟁이 벌어졌어요. Dort waren auch Pharisäer und Schriftgelehrten. Und unter ihnen war auch natürlich das Kind. Und das Kind war in der Mitte und sie führten auf einmal eine Diskussion. 여러분 생각해 보십시오. 자기 아들 고치러 왔다가 고치기는커녕 자기 아들이 그 가운데 있고 그리고 그 제자들과 서기관들이 격렬하게 토론했을 때 이 아버지가 얼마나 황당하고 답답했겠습니까?
Und stellen Sie mal diese Situation bildlich vor. Ihr Kind ist in der Mitte und viele Menschenmenge sind drumherum und sie reden alle über das Kind und keiner kann ihn wirklich heilen. Wie unglaublich ist diese Situation für den Vater. 여러분, 그 아버지가 영적인 패배주의에 빠진 이유는요, 제자들의 무능력을 경험했기 때문에. Also, wir können sagen, dass der Vater in seiner versagerischen Einstellung hineinkam, wegen der Ungläubigkeit der Jünger, weil sie nichts tun konnten für das Kind. 근데 예수님께서 산에서 내려오셨습니다. Und Jesus kam zurück. 예수님께서 그 아들을 자기에게 데려오라고 했습니다. Und Jesus sagte, bring deinen Sohn zu mir. 20절을 보면요, 놀라운 걸 볼 수가 있습니다. 제가 좀 읽어볼게요. Ich werde es mal vorlesen. 이에 데리고 오니 귀신이 예수를 보고 곧 그 아이로 심히 경련을 일으키게 하는지라 그가 땅에 엎드러져 구르며 거품을 흘리더라. Hier steht geschrieben, und sie brachten ihn zu ihm. Und sobald der Geist ihn sah, riß er ihn heftig. Und er fiel auf die Erde, wälzte sich und schäumte. 여러분, 그 아버지가 자기 아들을 예수님께 데리고 지금 오고 있어요. 예수님 가까이 왔어요. 그러면은 귀신이 겁을 내야 되잖아요. Der Vater bringt seinen Sohn zu Jesus. Da muss doch der Geist Angst vor Jesus haben, oder? 그런데 그 아이로 하여금 귀신이 더 심한 경련을 일으키게 했대요. Aber was ist passiert? Das Kind wälzte sich noch mehr und schäumte. 그래서 막 그 아이가 땅에 엎드러져서 막 떼굴떼굴 구르면서 막 거품을 막 토했어요. Also die Situation wurde immer schlimmer. 여러분, 그 아이가 예수님 앞에 오면은 잠잠하고 더 조용해져야 되는데 더 막 그런 발작을 하니까 이 아버지는 어떻게 생각했겠습니까? 아, 뭔가 안 되겠구나 이렇게 생각했겠죠. Eigentlich muss doch das Kind viel ruhiger werden, wenn das Kind doch vor Jesus kommt. Aber es schäumte sich vorhin und die Situation wurde nicht besser. Und daher dachte der Vater, oh Mann, diese Sache kann nicht geklärt werden. 그래서 이 사람은 철저하게 패배주의에 빠졌다고 생각합니다. Und daher glaube ich, dass er in seiner versagerischen Einstellung gefangen war. 여러분, 이 사람도 예수님께 처음에 나왔을 때는 아, 예수님이 나를 고쳐주실 것이다 하는 그런 확신을 가지고 나왔겠죠. 믿음을 가지고 나왔겠죠. Natürlich kam dieser Mann mit Glaube, als er zum ersten Mal zu Jesus kam. 그런데 안 되고 실패하고 또 안 되니까 Aber die Heilung klappte nicht und sie funktionierte wieder nicht und wieder nicht. 자기도 모르는 사이에 영적인 패배주의에 빠지고 Und dadurch, ohne dass er es wirklich wusste, war er in seiner versagerischen Einstellung gefangen. 여러분, 우리도 언제 패배주의에 빠집니까? Wann geraten wir in diese Situation? 우리도 믿음을 가지고 계속 기도하고 시도하고 또 힘써보지만 계속해서 안 될 때 우리가 패배주의에 Es ist 빠지잖아요. bei uns genau das Gleiche. Wir beten mit Glaube und wir hoffen und wir glauben, dass es funktioniert. Aber es geht nicht, es klappt wieder nicht und immer wieder nicht. Dann sind wir genau in derselben Situation wie dieser Vater. 그 아버지가 계속해서 영적인 패배주의에 빠져 있었습니까? War er für immer in dieser Situation gefangen? 아닙니다. 그는 극복했습니다. Nein, er hat diese besiegt. 우리도 극복할 수 있습니다. Auch wir können diese Situation besiegen. 극복하기를 원하시는 것이 주님의 뜻입니다. Das ist der Wille Gottes. 그러면 그가 어떻게 극복했습니까? Wie konnte er es besiegen? 예수님께서 그에게 이렇게 말씀하셨어요. Jesus sagte zu ihm, 23절을 봅시다. schauen Sie mal auf Vers 23. 예수께서 이르시되 할 수 있거든이 무슨 말이냐 믿는 자에게는 능치 못할 것이 없느니라. Jesus aber sprach zu ihm, wenn du etwas kannst, alles ist möglich dem, der glaubt. 여러분, 이 사람이 예수님께 뭐라고 얘기했습니까? 하실 수 있거든 도와주십시오 이렇게 얘기를 했어요. Was sagte der Mann zuvor? Kannst du aber etwas, so erbarme dich über uns und hilf uns. Also, wenn du etwas kannst, dann tu was. 이것은 예수님을 반신반의했다는 얘기예요. 이 사람 완전히 믿지 않았다는 In 얘기. diesem Satz steckt drin, dass er nicht vollkommen an Jesus geglaubt hat. 예수님은 그 말을 반복하고 있어요. Und er wiederholt genau 할 수 denselben Satz. 있거든이 무슨 말이냐? Er sagt, kannst du aber etwas, so erbarme dich über uns und hilf uns. Und Jesus antwortet hier drauf,
여러분 여기서 예수님은 이 사람에게 두 가지를 요청했다고 할 수가 있습니다. Wenn du etwas kannst, alles ist möglich dem, der glaubt. Er hat dadurch zwei Dinge von ihm verlangt. 첫째는 너가 나를 반신반의하는데 반신반의하는 것을 버려라. 의심을 버려라. 회의를 버려라는 거예요. Erstens sagt er hiermit, du glaubst zwar nur zur Hälfte an mich, aber werfe diesen Zweifel weg. 그리고 내가 할 수 있다는 것을 믿으라는 거예요. Und zweitens, glaube wirklich wahrhaftig daran, dass ich es tun kann. 그래서 예수님께서 할 수 있다는 것을 믿도록 요청했다고 볼 수가 있습니다. Also forderte er diesen Mann, vollkommen an ihm zu glauben. 그 다음에 또 믿는 자에게는 능치 못할 것이 없느니라 이 얘기를 하셨어요. Und dann sagte er, alles ist möglich dem, der glaubt. 모든 것을 하실 수 있는 예수님을 믿는 사람에게는 불가능이 없다는 걸 믿으라는 거예요. Jemand, der an Jesus Christus glaubt, der alles tun kann, der kann auch durch Jesus Christus alles tun. 예수님을 믿으면은 확실하게 믿으면은 반신반의하는 것이 아니라 확고부동하게 예수님을 믿으면은 모든 일이 가능하다는 것을 예수님께서 확신을 주셨어요. Wenn wir wahrhaftig an Jesus Christus glauben, und zwar ohne Zweifel, dann sagt Jesus hier was? Dass wir alles in ihm erreichen und tun können. 24절을 보면 그 아버지의 반응이 나오고 있습니다. Und im Vers 24 steht die Reaktion des 이렇게 얘기를 Vaters. 했습니다. 곧 그 아이의 아버지가 소리를 질러 이르되 내가 믿나이다. 나의 믿음 없는 것을 도와주소서 하더라. Und alsbald schrie der Vater des Knaben mit Tränen und sprach, ich glaube, hilf meinem Unglauben. 여러분 여기서 이 아버지가 뭘 깨달았습니까? Was hat also dieser Mann erkannt? 그가 깨달은 게 뭐냐 하면 자신의 믿음이 문제라는 것을 깨달았어요. Er hat erkannt, dass das Problem bei seinem Glauben war. 자기가 주님을 확고부동하게 믿지 못한 것이 문제였다는 걸 깨달았어요. Dass er nicht vollkommen an Jesus Christus glauben konnte. 자기가 영적인 패배주의에 빠져 있다는 것을 깨달았어요. Dass er in einer versagerischen, negativen Einstellung war. 그런 믿음 가지고는 안 된다는 걸 Dass 깨달았어요. es mit so einem Glaube nicht funktioniert. 그런 믿음으로는 주님의 은혜를 체험할 수 없다는 걸 Dass er 깨달았어요. mit so einem Glauben niemals die Gnade Gottes erfahren kann. 그리고 그는 즉시 주님의 말씀에 순종해서 내가 믿나이다 하고 예수님을 믿었어요. Und er glaubte direkt an Jesus Christus, und zwar vollkommen. 그리고 그걸 고백했습니다. Und er gab Jesus Christus sein Geständnis. 그리고 예수님께도 도움을 요청했습니다. 나의 믿음 없는 것을 도와주시기 바랍니다. Und er bittete Jesus um Hilfe. 예수님께서는 그를 기뻐하시고 단 한 번에 Und Jesus war sehr 그 귀신을 erfreut 쫓아내시고 그를 회복시켜 주셨어요. und er heilte direkt seinen Sohn. 여러분 오늘 우리가 영적인 패배주의를 가지고 있다면 주님께서 우리에게 요청하십니다. Jesus sagt heute, wenn wir in derselben Situation sind wie dieser Mann, 예수님께서 무엇이든지 하실 수 있다는 걸 믿기를 원하세요. dass er alles tun kann und dass wir daran glauben sollen. 우리가 그 주님을 진실하게 확고부동하게 믿으면 불가능이 없다는 확신을 우리에게 주십니다. Und dass, wenn wir wahrhaftig an ihm glauben, dass er alles möglich machen kann. 그리고 우리가 주의 말씀을 듣고 순종하기를 원합니다. Und er möchte, dass wir auf sein Wort hören und Gehorsamkeit zeigen. 그가 예수님의 말씀을 듣고 즉시 믿었습니다. So wie dieser Mann direkt an Jesus Christus glaubte. 우리도 믿고 고백하기를 원합니다. Er möchte, dass auch wir an ihm glauben und ein Geständnis abliefern. 여러분, 우리가 주님께 문제가 있는 것이 아니라 우리의 영적인 그 패배주의에 우리가 빠진 게 주님이 문제가 있는 것이 아니라 바로 우리 자신의 믿음에 문제가 있다는 걸 깨달읍시다. Das Problem liegt nicht bei Jesus. Wir müssen erkennen, dass wenn wir in derselben Situation sind wie dieser Mann, dass es nicht an Jesus liegt, sondern dass es an unserem Glauben liegt. 그리고 우리도 예수님을 믿고 주님 나를 도와주시기 바랍니다 하고 주님께 요청합시다. Und wir müssen vollkommen an Jesus glauben und um Hilfe bitten. 그래서 오늘 우리의 패배주의적인 사고, 패배주의적인 행동을 완전히 몰아내버립시다. Sodass all die versagerischen Einstellungen und auch Taten vollkommen von Jesus ausradiert werden können. 아멘. 어떤 목사님 간증을 들었는데요. Ich habe ein Zeugnis gehört von einem Pastor.
그분의 형이 심장병이 들었대요. Sein großer Bruder hatte eine Herzkrankheit. 그런데 감사하게도 그 형이 다니는 교회에 심장병 전문 의사가 3명이 있었대요. Aber dankbarerweise dort, wo dieser große Bruder in die Kirche ging, dort waren auch 3 Herzärzte. 그래서 그 3분이 막 열심히 수술을 해가지고 모든 그 심장병이 정상 상태로 됐어요. 수술을 잘 해가지고. Und diese 3 Ärzte haben ihn operiert und die Operation verlief sehr gut und er wurde dann wieder geheilt. 그러면 심장이 뛰어야 되잖아요. Und wenn die Operation gut verläuft, dann muss doch das Herz wieder schlagen. 근데 심장이 안 뛰는 겁니다. Aber das Herz schlug nicht. 마지막 단계에 심장이 뛰어야 되는데 아무리 해도 심장이 안 뛰어요. Die Operation, wie gesagt, verlief super und das Herz muss dann wieder schlagen, aber es schlug nicht. 그때 선임 의사, 제일 높은 의사가 Und der Oberarzt 무의식 중에 무의식 중에 지금 그러니까 무의식 중에 있는 환자의 귀에 대고 이렇게 얘기를 했어요. flüsterte dem Mann zu, der einfach da lag, der in der Koma war. 당신의 도움이 필요합니다. 심장이 다시 뛰도록 할 수 없습니다. 제발 심장에게 다시 뛰라고 말해주세요. Wir haben unser Bestes gegeben und wir als Ärzte können jetzt nichts mehr tun. Also befehlen Sie bitte Ihrem Herzen wieder zu schlagen. Das ist Ihre Aufgabe. 그랬더니 여러분 어떤 일이 생겼는지 아십니까? Und wissen Sie, was dann passiert ist? 그 순간적으로 심장이 다시 뛰기 시작을 했다. Das Herz schlug wieder. 그러니까 다른 그 2명의 의사들이 이게 어떻게 된 Und die 일이지 anderen 이상하다고 2 Ärzte waren natürlich 의아해했다. sehr schockiert und wussten nicht, was passiert ist. 어쨌거나 그래서 수술을 잘 마무리할 수 있었다고 합니다. Und wie gesagt, die Operation verlief sehr gut und er lebt wieder. 여러분 그 목사님은 이 사건을 체험하고 난 뒤에 자기가 깨달은 게 하나 있다고 했습니다. Und dieser Pastor, also der kleine Bruder von dem großen Bruder, dem sein Herz operiert wurde, sagte, 우리 자신의 영혼에게 말해서 우리를 움직이게 하는 것은 우리 자신밖에 없다. ich habe eins erkannt und dies ist, dass nur wir, also dass nur ich meiner Seele befehlen kann, sodass es etwas tut. 우리 자신을 움직이게 할 수 있는 것은 세상에 아무도 없다. Das wiederum bedeutet, dass nur wir, also dass nur ich meinen Körper und mich selbst in Bewegung setzen kann. 그것은 오직 우리 자신만이 할 수 있다는 것. Nur wir, also ich, kann es tun. 여러분, 우리가 기억해야 될 것이 있습니다. 우리가 가진 영적인 패배주의를 몰아내기 위해서는 누가 중요하냐면 우리 자신이 중요합니다. Um von der versagerischen Einstellung oder Situation wegzukommen, müssen wir zuerst erkennen, dass wir selbst, dass ich wichtig bin. 아무리 예수님께서 우리에게 은혜를 베푸시고 싶고 우리의 그 영적인 패배주의를 고쳐주시고 싶어도요. 우리가 움직이지 않으면 할 수가 없어요. Egal wie sehr unser Herr Jesus uns von dieser schlechten Situation helfen will und uns seine Gnade schenken will, wenn wir Nein sagen, wenn wir uns nicht bewegen, dann klappt es nicht. 오늘 우리가 결단하면은 예수님께서 우리를 도와주실 수 있습니다. Aber wenn wir heute zu Jesus sagen, ich glaube an dich, hilf mir, dann kann er uns helfen. 여러분 어쩌면은 우리가 오늘 결단했다고 영적인 패배주의를 안겨주는 이 사탄이 쉽게 물러가지 않을 수도 있습니다. Es kann auch sein, dass wenn wir heute zu Jesus beten, dass die Situation nicht direkt besser wird wegen dem Satan. 사탄은 우리에게 얘기할 수 있습니다. 야, 너 그런다고 될 줄 아냐? Der Satan spricht zu uns. Glaubst du, nur weil du betest, funktioniert's? 너는 안 돼. 거기서 벗어날 수 없어. Du 우리에게 kommst 얘기할 niemals 수 aus 있습니다. dieser Situation heraus. Er kann dies sagen. 우리가 지금은 그거를 극복했다고 할지라도 앞으로 또 살아가면서 그 영적인 패배주의에 또 다시 우리가 넘어갈 수 Und 있습니다. vielleicht, wenn wir diese Situationen, diese schlechten Situationen überwunden haben, kann es trotzdem sein, dass diese immer wieder in unserem Leben auftauchen. 그럴 때마다 우리가 어떻게 해야 되겠습니까? Und immer in solchen Situationen, was müssen wir tun? 절망하고 포기하면 안 됩니다. Wir sollten nicht verzweifelt sein und aufgeben. 기도를 통해서 우리가 믿음 없음을 하나님 주님 앞에 고백하고 Durchs Gebet sollten wir sagen, Gott, ich habe kein Glaube.
그리고 23절에 주의 말씀을 의지해야 됩니다. Und so wie es im Vers 23 steht, wir müssen uns vollkommen dem Wort Gottes anvertrauen. 할 수 있거든이 무슨 말이냐? 믿는 자에게는 능치 못할 것이 없느니라. 이 말씀을 우리가 붙잡아야 됩니다. Hier steht geschrieben, wenn du etwas kannst, alles ist möglich dem, der glaubt. 그리고 믿음을 가지고 담대하게 우리가 패배주의를 향하여 선포하면 우리는 이길 수 있습니다. Also mit Glaube sollten wir verkündigen, dass in Jesus Christus alles möglich ist. 여러분, 우리의 능력으로는 안 됩니다. 우리 지혜나 힘으로는 안 됩니다. 오직 하나님의 말씀을 붙잡을 때만이 가능하다는 것을 확실하게 깨닫기를 바랍니다. Wenn wir dies tun, werden wir siegreich sein. Es ist nicht unsere Macht, es ist nicht unsere Kraft und auch nicht unsere Weisheit, sondern nur die Kraft des Gottes kann uns helfen. 그래서 우리 삶에서 주님이 원하시지 않는 이 영적인 패배주의를 완전히 몰아내고 완전히 폐기 처분시켜 버립시다. Also lasst uns vollkommen diese negative Einstellung und diese schlechten Dinge von unserem Leben wegwerfen, so wie Jesus es haben will. 여러분, 우리는 부활하신 예수님을 믿고 있습니다. Wir glauben an Jesus, der wieder auferstanden ist. 그분은 죽음을 이기신 분입니다. Er hat den Tod besiegt. 우리는 그분을 믿습니다. An so einem Messias glauben wir. 우리에게 절망이란 있을 수 없습니다. Bei uns kann es eigentlich keine Verzweiflung geben. 물론 절망이 우리에게 올 수 있습니다. Natürlich kann diese Verzweiflung uns heimsuchen, 우리는 약한 인간이기 때문에. weil wir schwache Menschen sind. 그러나 여러분, 우리는 거기에 붙잡히면 안 됩니다. Aber wir sollten nicht verfangen sein. 그것의 노예가 되면 안 Wir 됩니다. sollten nicht Sklave werden. 왜? 부활하신 주님이 우리와 함께 하기 때문에. Warum? Weil der wieder auferstandene Jesus mit uns ist. 여러분, 우리가 영적인 패배주의에 붙잡혀서는 안 되는 사람입니다. Wir sollten nicht in einem geistigen Versagerszustand sein. 그걸 우리는 영원히 폐기 처분해야 됩니다. Wir müssen es für immer und ewig wegwerfen. 왜? 주님이 우리와 함께 계시고 Warum? Weil Jesus mit uns ist. 그분은 하늘과 땅의 권세를 가진 분. Er hat die Macht des Himmels und der Erde. 세상에 그분보다 강한 분은 Es 없습니다. gibt niemanden, der stärker ist als Jesus. 여러분, 사탄도 그분을 이길 수 Auch 없습니다. der Satan konnte ihn nicht besiegen. 사탄이 이길 수 없다면 그 어떤 존재가 Wenn der 주님을 Satan 이길 ihn 수 nicht 있겠습니까? besiegen kann, dann kann nichts, keine Macht auf dieser Welt ihn besiegen. 여러분, 오늘 우리가 기도할 때도 이 주님을 믿고 확신하고 기도하십시다. Also, wenn wir auch heute beten, lasst uns alle mit Glaube beten, 우리의 기도에 응답해 주실 것을 확실하게 믿고 기도하십시다. dass wir daran glauben, denn er antwortet auf uns, unsere Gebete. 여러분들이 영적인 패배주의에 붙잡혔다면 지금 이 시간부터 이제 우리는 해방되는 것입니다. Falls sie gefangen waren in diesen Sachen, dann werden sie befreit ab heute. 아멘. 앞으로 혹시 그런 영적인 패배주의가 오더라도 예수님의 말씀으로 과감하게 물리칩시다. Und falls diese negativen und versagerischen Dinge uns heimsuchen, lasst uns im Namen Jesu Christi diese besiegen. 아멘. 우리가 오늘 영적인 패배주의를 물리치면은 하나님의 놀라운 역사가 우리 삶에 일어날 줄 믿습니다. Wenn wir dies tun, werden wir unglaubliche Dinge Gottes erfahren in unserem Leben. 아멘. 예, 제가 몇 가지만 좀 여러분들에게 말씀을 드릴게요. Vielen Dank. Nun möchte ich ein paar Dinge sagen. 한국에 우리 GYVG 청년들 위한 티를 주문을 해놨고요. Wir haben jetzt T-Shirts für GYVG bestellt in Korea. 아마 11월 말쯤에는 우리가 그 티를 받을 수 있을 것 같아요. Ende November werden wir wahrscheinlich diese T-Shirts bekommen. 그리고 2015년도 내년에 비전 여행에 대해서 좀 Und 말씀을 nun möchte ich 드릴게요. kurz über die Visionsreise im Jahr 2015 erzählen. 우리가 갈 수 있는 찬스가 여러 개가 있어요. Wir haben viele Möglichkeiten, 장소가 갈 수 있는 장소가. viele Orte, wo wir hingehen können. 미국도 갈 수 있고요. Wir könnten nach Amerika. 한국에 있는 윤 목사님이 Pastor Yun aus 내년에 Korea 미국 비전 여행을 한대요. wird nächstes Jahr eine Visionsreise nach Amerika machen. 우리가 같이 할 수 있거든요. Und wir können mit dabei sein. 그 미국의 그렇게 동부 쪽에 그 나타나요. 유적지를 이렇게 다 돌아보는 거예요. Er wird in Amerika all die Städte, wo viele geistliche Dinge 근데 passieren. 서부 쪽에는 또 굉장히 그 경치가 아름다운데 거기도
Und er wird auch in Westamerika sein, denn dort ist die Natur sehr schön. 네, 항공 경비까지 다 해가지고 한 2,500유로 들어가요. 그거 너무 많이 들어요. Mit den Flugkosten und Reisekosten wird ungefähr 2,500? Ja. 2.500 Euro kosten. 한 Also sehr 2주 viel. 정도 이렇게 Für 다니고 2 Wochen, das ist sehr viel. 좀 너무 비싸죠, 그죠? 그래서 하면 힘들 것 같아요. Deswegen denke ich, dass es nicht möglich ist. 그리고 아프리카 쪽으로도 여전히 갈 수 있고요. Nach Afrika könnten wir auch, 이볼라 때문에 또좀 aber wegen der 그렇죠, Krankheit 그죠? Ebola ist es halt schlecht. 그리고 동유럽 쪽으로도 우리 갈 수 Wir 있습니다. könnten auch Osteuropa, 그래서 nach Osteuropa. 이런 거를 놓고 하나님 앞에 하나님 어디로 가면 좋겠습니까 하고 좀 기도를 하는데 Und ich habe 그냥 제 viel, 마음에 viel für unsere nächste Missionsreise 성지로 가면 gebetet. 좋겠다. 그런 Und Jesus gab mir in meinem Herzen 마음을 das 좀 Gefühl, dass es gut 주셔가지고. wäre, 그래서 내년에는 이스라엘 쪽으로 좀 wenn wir nach Israel gehen. 가려고 그래요. Deswegen plane ich, dass wir nach Israel. 근데 감사하게도 또 저희 교회에 Und dankbarerweise haben 요르단에서 wir einen 사역하시는 Missionar aus 선교사님이 Jordanien 계세요. in unserer Gemeinde. 예. 그래서 우리가 제가 그분한테 좀 부탁을 Ich habe ihn 했어요. mal gefragt, 일단 어떻게 우리가 그 성지를 볼 수 있는지 좀 짜주면 좋겠다. 그랬더니 그분이 좀 짜줬어요. wie können wir nach Israel? Und er gab mir einen Plan. 일단 3주를 기준으로 이렇게 했어요. Wir können 3 Wochen dort sein. 예, 3주인데요. 한 20일 정도 되는 거죠. 그러니까 Also ungefähr 20 Tage. 요르단 10일, 이스라엘 10일. 10 Tage Jordanien, 20 Tage Israel. 여러분들이 요르단은 왜 가야 되느냐 이제 그렇게 Wenn Sie 생각할 denken, 수 warum müssen 있는데요. wir denn nach Jordanien? 그 이스라엘을 이렇게 보면은 여기 그 Sie wissen alle, wo Israel ist. 갈릴리가 쫙 이렇게 나오잖아요. Da ist ja 그죠? dann Galiläa. 이 왼쪽이 Und auf der 이스라엘이에요. linken Seite ist 그다음에 natürlich dann 여기가 Israel. 이제 Und auf der 요르단인데요. rechten Seite ist Jordanien. 그 요르단은 뭐가 Und 있느냐 in 하면은 Jordanien gibt es 세 지파 반이 거기 있었던 데고요. zum Beispiel die 3 Stämme haben dort gewohnt, 그다음에 이제 die im Alten 모세가 Testament erwähnt werden. 모세가 이스라엘 백성들하고 이렇게 요단강 건너기 전에 이렇게 지냈던 Und 곳이고요. Luca? 모세. Und Moses mit seinen Leuten hat auch dort gelebt, in Jordanien, bevor er nach Westküste 거기서 아주 oder in 중요한 die westliche 게 Seite 많아요. kam. Also da gibt es auch genügend. 그래서 이분이 Sehenswürdigkeiten. 대충 짜줬는데 제가 한번 좀 말씀드려 볼게요. Und er hat mir seinen Plan gegeben und nun möchte ich kurz den Plan 자, vorstellen. 요르단에서 볼 수 있는 게 Das, was man 뭐냐면요. in Jordanien sehen kann, ist, 모세가 죽었던 그곳산. sind zum Beispiel dort, wo Moses starb. 그다음에 에돔의 수도인 페트라와 에돔 지역을 볼 수 있고. Und die Hauptstadt von Edom, also Petra, können wir auch besuchen. 그다음에 모압, Moab, 아모리, Amori 암몬. und Ammon können wir auch 우리 다 들어봤던 데잖아요. 그죠? alles 여기에 뭐가 있느냐 Sachen, die wir von 하면요. der Bibel kennen. 그 우리아가 전사했던 그 전사지도 있고요. Und Sie kennen ja alle den General Uriah, der ist ja gestorben. Dieser Ort ist auch in 그다음에 Jordanien. 많은 다윗의 사건들이 거기. Und viele Ereignisse Davids sind auch in Jordanien geschehen. 엘리사의 고향도 거기 있고요. Und die Heimatstädte von Elia und Elisa sind auch da. 요한이 세례줬던 그 터도 거기 있대요. Und dort, wo auch Johannes seine Taufe gab, ist auch in Jordanien. 이런 건 우리가 다 볼 수 있는. Das können wir alles 그다음에 sehen. 이제 이스라엘에서는 Und in Israel natürlich 우리가 뭐 보냐면 여리고도 보고 können wir Jericho 뭐 사해, und das Tote Meer 뭐 갈멜산, und 그 엘리야가 그 da wo Elia, dieser Berg, ich weiß jetzt nicht, wie der auf Deutsch heißt, wo er 누구죠? diese 여자 아합 왕과 이세벨하고 wo er 선지자들하고 gegen 싸웠던 데 diese 있잖아요. anderen Priester gekämpft hat, 그다음에 갈릴리, durch dieses Brandopfer-Ding. 예수님 고향 나사렛, Nazareth, 예루살렘, Jerusalem. 뭐 예루살렘 베들레헴. 이렇게 한마디로 얘기했지만 그 예루살렘에 볼 게 되게 많잖아요, Und 그죠? ich habe das nur ganz kurz gefasst, 비아도로로사, Jerusalem, aber 예수님 in Jerusalem kann 순환당했던 man 그 natürlich 길, ganz viele Sachen sehen, 감남산, 그다음 예루살렘 성전 뭐 이런 거, wie zum Beispiel den Burg und so weiter. 그다음 베들레헴, Bethlehem, 마사다,
Masada 홍해, und das Schilfsmeer 뭐 에일랏, 솔로몬이 배를 제조했던 뭐 에일랏 이런 und 데 Eilat, wo 위에서부터 auch 밑에까지 der Salomon seine Schiffe 볼 수가 있는데요. angefertigt hat und so weiter und so fort. 이게 한 3주 정도 이렇게 일단 플랜을 줬는데 Ist wie gesagt für so 3 Wochen. 여러분들이 그 인터넷에 들어가 보면 아시지만 항공 경비가 한 500유로 돼요. Wenn Sie mal googeln, dann werden Sie das auch direkt herausfinden. Es wird ungefähr 5 Euro kosten für die 500 Euro kosten. Ja. Flugkosten wären ungefähr 500 그리고 Euro. 이제 요르단 열흘, 이스라엘 열흘인데 그 먹고 자고 관광 다 하고 해서 각각 400유로씩. 그러면 얼마가 됩니까? 400, 800에 500 하니까 한 1,300. In Israel 2 Wochen, das wird dann so ungefähr mit Verpflegung und Schlafplatz so 400 Euro kosten, Jordanien auch. Also insgesamt 400 plus 400 sind 800 plus 500 sind 1300. 예. 그리고 이제 우리가 만약에 돈이 너무 많다. 그리고 Und wenn wir sagen, ach, das ist viel zu teuer, 기간을 줄였으면 좋겠다. 그러면 das ist viel 기간을 zu 줄일 lang, 수도 dann 있어요. können wir auch zum Beispiel Jordanien weglassen. 그래서 내년에는 저희가 성지로 비전 여행을 가려고 Wie gesagt, nächstes Jahr möchten wir gerne nach Jerusalem. 계획을 지금 제 마음에 하고 있어요. Das ist so der grobe Plan erstmal. 여러분들도 생각이 어떠신지 언제든지 또 알려주십시오. Und Sie können jederzeit Ihre Meinung mir mitteilen. 네, Ich habe eine 물어보세요. Frage. Wann wird das ungefähr sein? Ist das 뭐 Mitte 우리가 August? 8월 달에 가야 되겠죠, 그죠? Ja, am besten wäre 그러니까 es, 시간을 한번 이렇게 의논해보고 also zeitlich müssen wir 참여할 수 있는 natürlich 사람들이 abklären, 그 갈 수 있는 wer 시간을 überhaupt 우리가 mit 가야 will. 되겠죠. Wenn jemand mit will, wann er kann. 예, oder 많이 sie. 갈 수 있는 사람들. 그런데 여러분들 그 어때요 생각이? Aber wie ist Ihre Meinung zu dieser Visionsreise?